Grüezi miteinander. Gutes Gelingen? Oh, Merabar Katasch! Hä? Nicht verstanden. Salut, du! Oh, du Mathias! Nein, du verstehst ja kaum etwas. Grüezi Gott! Buongiorno, du tepposte! Ja, du kannst ja gratis einen Sprachaufenthalt machen auf dieser Baustelle. Hoi! Bon dia, Prati Tambain! Ja, hat es denn auf dieser verdammten Baustelle kein einziger Schweizer? Doch, ich! Grüezi Wolf! Hahaha!